Der Gottlose hekt Pläne aus gegen den Gerechten Und knirscht gegen ihn mit den Zähnen Aber der Herr lacht über ihn Denn er sieht, dass sein Tag kommt Die Gottlosen haben das Schwert gezückt Und ihren Bogen gespannt Um den Elenden und Armen zu fällen Und die umzubringen, die aufrichtig wandeln Ihr Schwert wird in ihr eigenes Herz dringen Und ihre Bogen werden zerbrechen Das Wenige, das ein Gerechter hat Ist besser als der Überfluss vieler Gottloser Denn die Arme der Gottlosen werden zerbrochen Aber die Gerechten stützt der Herr Der Herr kennt die Tage der Rechtschaffenden Und ihr Erbe wird ewiglich bestehen Sie sollen nicht zu Schande werden Zur bösen Zeit Sondern genug haben auch in den Tagen der Hungersnot Aber die Gottlosen werden umkommen Und die Feinde des Herrn sind wie die Pracht der Auen Sie vergehen, im Rauch vergehen sie Der Gottlose borgt und zahlt nicht zurück Der Gerechte aber ist barmherzig und gibt Denn die von ihm Gesegneten werden das Land erben Aber die von ihm Verfluchten sollen ausgerottet werden Vom Herrn werden die Schritte des Mannes bestätigt Wenn ihm sein Weg gefällt Fällt er, so wird er nicht hingestreckt Liegen bleiben Denn der Herr stützt seine Hand Ich bin jung gewesen und alt geworden Doch habe ich nie den Gerechten verlassen gesehen Oder seinen Samen um Brot betteln Er ist alle Zeit barmherzig und leid gern Und sein Same wird zum Segen Weiche vom Bösen und tue Gutes So wirst du ewiglich bleiben Denn der Herr hat das Recht lieb Und verlässt seine Getreuen nicht Sie werden ewiglich bewahrt Aber der Same der Gottlosen wird ausgerottet Was wir hier haben in diesen Versen In diesem zweiten Teil des Psalms 37 Seine Fortsetzung von diesem Gegensatz Wo David, den David durch den ganzen Psalm hindurch geht Und zwar zwischen dem Gottlosen Dem Bösen, dem Übeltäter und dem Gerechten Und wir haben gestern das schon gesehen Der Gerechte ist der, der auf den Herrn vertraut Er darf sicher sein Der Herr ist auf meiner Seite Gott selbst ist auf meiner Seite Er vertraut auf den Herrn Und er will nach dem Willen Gottes leben Er will seine Lust, seine Freude Seine Erfüllung in ihm haben Er will alles, was ihn bewegt Dem Herrn anbefehlen Das ist das, was wir gestern auch in Versen 4 und 5 vor allem gesehen haben Und diese Unterscheidung zwischen dem Gottlosen und dem Gerechten Spitzt sich immer mehr zu in dem ganzen Psalm Der Gottlose ist der, der letztlich keinen Bestand hat Er wird nicht bestehen Er wird nicht auf Dauer bestehen Gott selbst ist letztlich sein Feind Wir lesen diese Verse, dass Gott derjenige ist, der ihn ausrottet Dass Gott derjenige ist, der ihn verlässt Der ihn alleine lässt Der Gottlose ist auf sich alleine gestellt Und der Gerechte, der, der auf Gott vertraut Der sein Leben mit Gott lebt Sagt David, er hat Bestand Er hat ewiglich Bestand Und wir haben in diesen Versen Zweimal die Formulierung Dass wir ein Erbe haben Was ewiglich besteht Vers 18 Der Herr kennt die Tage der Rechtschaffenen Und ihr Erbe wird ewiglich bestehen Oder Vers 22 Denn die von ihm Gesegneten werden das Land erben Wir haben ein Erbe Was Gott uns gibt Es ist die Gemeinschaft mit ihm Die Ewigkeit Wie, auf die dürfen wir hinleben Und das hat Bestand Das ist nichts, was mal eben vergeht Was mal eben weg ist Und David bekennt in Vers 25 Was ganz interessant ist, was er schreibt Er sagt, ich bin jung gewesen und alt geworden Also mein ganzes Leben lang Und was hat er gesehen? Ich habe nie den Gerechten verlassen gesehen Was ist das für eine Aussage? Und was ist das für eine Zusage? Wir haben dürfen Gott selbst Dass er uns nicht verlässt Egal wie alt du bist Egal wie jung bist Egal wie alt du bist Egal wie lange du mit Gott unterwegs bist Wenn du zu denen gehörst Die auf den Herrn vertrauen Dann hast du diese Zusage Er wird dich nicht verlassen Bei dir Ob du das jetzt gerade empfinden magst Oder nicht Das ist eine andere Geschichte Und manchmal fällt es uns schwer Das wirklich so zu glauben Dass Gott immer bei uns ist Dass er uns trägt Dass er uns nie verlässt Aber das ist das, was dieser Psalm sagt Was David sagt Wir haben Bestand Und zwar in aller Ewigkeit Wir bleiben bestehen Nicht, weil wir so stark Und toll sind Sondern weil Gott Der Herr uns nicht verlässt Weil er auf unserer Seite ist Und das ist das, was wir erleben dürfen Wir dürfen gerettet werden Durch Gott Indem er Jesus Christus schickt Der für unsere Schuld stirbt Und wir an Jesus glauben Wir unser Vertrauen auf ihn setzen Und wenn du ein Kind Gottes bist Wenn wir Kinder Gottes sind Dann haben wir diesen Zuspruch Er ist unser ewiger Beistand Er steht uns bei Und wir dürfen die Zuversicht haben Auch für immer bei ihm zu sein Für immer mit ihm unterwegs zu sein Und diese Zusage will ich dir geben Und diese Zusage will ich dir geben Auch heute Du darfst wissen, dass dieser Tag Absolut da reinpasst Dass Gott heute bei dir ist Dass er dich trägt Dass er dich nicht verlässt Dass du mit ihm reden kannst Dass du Gemeinschaft mit ihm haben kannst Auch heute an diesem Tag Und ich wünsche dir Gottes Segen Und ich wünsche dir, dass du das erlebst Dass Gott einfach nah ist Dass er dich nicht verlässt Und dass er dich trägt Dass er dein Zuspruch, deine Nähe Dir nahe ist Und für dich da ist Auch heute an diesem Tag Gottes Segen dir Tschüss